Vorwärts! Das kleine Traktörli, überall bekannt. Mit dem Paul am Steuerrad fahrt's übers Land. Es ist nicht riesig, aber dafür mutig. Kleines rotes Traktörli. Los geht's! Der Peppi, der Böcki und der grosse Blau sind immer unterwegs. Kleines rotes Traktörli. Los geht's! Wieso sind wir eigentlich all da? Ich habe keine Ahnung. Hoffentlich nichts Schlimmes. Wo ist ja der Herr Wirt? Was ist los? Mit Bulli ist eingegangen. Ist dem Herrn Wirt etwas passiert? Dem? Glaub nicht. Danke, Rotes Traktörli. Also, es nimmt euch sicher Wunder, wieso dass ich euch alle versammelt habe. Ja, das kann man so sagen. Also, heute ist es ganz genau ein Jahr her, seit der Herr Wirz zu uns gezogen ist. Darum habe ich mir überlegt, dass wir für ihn als Überraschung ein Fest machen. Ein Jahr. Heute ist es ein Jahr her, mein grosser Blauer. Ja, es hat mir gar nicht schlecht gefallen. Ich weiß was. Ich mache ein kleines Fest. Und ich lade all unsere Nachbarn ein. Ja, genau, das ist eine wunderbare Idee. Ich habe für den Laden heute Morgen gerade eine riesen Ladung mit Küchli bekommen. Die spendiere ich voll gern. Oh, und ich mache meine feinen Beere. Wir gehen für dich Beere gönnen, gell, Uli? Ja. Das Traktörli und ich, wir helfen euch, wenn ihr wollt. Walti, wir machen ein Comeback mit unserer Band. Oh, und wir haben schon lange nicht mehr geprobt. Hey, cool, wir haben es doch im Blut. Passet auf, der Herr Wirt kommt. Denkt bitte dran, das Fest ist eine Überraschung. Hallo miteinander. Grüezi, Morgen. Ich habe Präsent. Tschüss. Komm mal, ciao zusammen. Aber ich. Kommen ihr zwei. Tschüss zusammen! Ciao, Traktörli. Ciao. Schönen Tag. Jetzt sind einfach alle vorgegangen. Paul, ich mache heute Abend einen kleinen Apero bei mir. Hätten Sie Zeit zum Vorbeikommen? Heute Abend. Tut mir leid, Herr Wirz, ich habe schon etwas vor. Wirklich? Dann halt. Macht nichts. Ein anderes Mal. Adieu. Armer Herr Wirz. Vielleicht sollte man es ihm sagen. Aber das ist doch keine Überraschung mehr, Onkel Paul. Und dann ist es nicht mehr so lässig, weisst? Ihr habt ja recht. Also kommt, dann gehen wir jetzt die Beere gönnen. Ja! Aber dann hast du uns die Weichen gezeigt und wir haben's voll checken. Papa Wirt, Papa Wirt, yeah. Oh, ein Wirt. Was ist denn das für ein komisches Lied? Weiss nicht, es läuft, glaube ich, im Radio. Der Papi hat das Radio angestellt. Grässlicher Lärm. Einen Weg. Ich bin nur vorbeigekommen, um zu fragen, ob ihr beide Zeit hättet. Ich mache heute Abend einen kleinen Apero. Heute Abend? Das tut mir leid. Wir sind eben schon an ein anderes Fest eingeladen. Oh, blöd. Macht nichts. Dann halt ein anderes Mal. Adieu. Armer Herr Wirz. Was machen Sie da? Nichts. Komisch. Walti, ich mache heute Abend ein Apero und ich möchte sehr gern Sie und Ihre Frau dazu einladen. Heute Abend? Ja. Nein. Oh, Entschuldigung. Also das macht überhaupt gar nichts. Vielleicht ein anderes Mal. Hm? Das war knapp gewesen. Was war knapp gewesen? Oh, Paul. Ich hätte es dir verraten. Fast hätte ich dem Herrn Wirz vom Fest erzählt. Oh, ich habe nicht gern Geheimnis. Oh, hallo meine Beere. Schau mal, Elsi. Wir haben den ganzen Korb voll. Ah, wunderbar. Mit dem kann ich sogar 2 oder 3 Küchen machen. Das Traktörli und ich, wir kommen euch später abholen, um die ganzen Küchen zu transportieren. Hm? Pepe? Grauenvoll. Das ist ja ein schlimmer Krach, der da zum Radio austönt. Radio? Ah, nein, das ist nicht egal. Oh, Ja, genau, ja. Nicole, nein, ja. Nicole, ja, sie lässt schlimmes Zeug. Hören Sie, Sie haben doch heute Morgen ein Blech voll Küchli gehabt. Nein, ich glaube, die sind auch verkauft. Ich frage mal. Irgendwie sind heute alle ziemlich seltsam und komisch. Bitte sehr, das Letzte. Es hat sich am Boden verkrochen gehabt. Bitte schön, ich schenke es Ihnen. Danke vielmals. Ich komme nicht ganz draus. Na, ihr müsst ja gar nicht rauskommen. Also, ich sollte wieder. Bis später am Fest. Nein. Adieu. Das ist der Beweis. Irgendetwas geht da nicht mit rechten Dingen zu. Die Küchen schmecken fein, Elsi. Das kommt auch noch mit. Aber vorsichtig, ich hab's schon ganz genau gestimmt. Oh, ich freue mich schon auf eure Band. Bitte sehr. Ich brauche doch keine andere Gäste. Ich habe auch so ein prima Fest. Noch ein Ballon. Ah! Oh, noch mal eine. Ah, ja. Alles parat? Kannst abfahren, wir sind angeschnallt. Ich hoffe, du magst uns alle, Rotztraktörli. Also gut. Gib Gas! Wir gehen den Herrn Wirz holen. In dieser Zeit machen die noch den Rest parat. 1, 2, 3, 4! Yeah, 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 yeah! Wir haben es im Blut! Ich hätte es wirklich nicht gedacht. Herr Wirz, zum Glück habe ich Sie verwünscht. Ich brauche ganz dringend Ihre Hilfe auf meinem Hof. Meine Hilfe? Oh, aber ich bin gerade mitten. Bitte, es ist wichtig. Also dann halt. Gut. Ich freue mich schon auf sein Gesicht. Es haut ihn sicher um. Oh, sie kommen. Was? Herr Paul, was ist da los? Überraschung! Also, heute ist ein wichtiger Tag für uns. Genau vor einem Jahr sind Sie zu uns ins Dorf gezogen, Herr Wirz. Sie haben daran gedacht? Und wir machen das Fest für Sie als Zeichen für unsere gute Freunde und Nachbarschaft. Wir haben sogar ein Lied geschrieben. Ein Haus, ein Tisch, zwei Beine und trotzdem bist du allein. Brauchst Freunde mehr als zwei. Heb's zusammen und es geht allerlei. Herr Wirz, Ihr Haushaltsamkuh. Es ist klar, ihr gehört dazu. Alle dazu. Ich bin ganz gerührt. Danke. Danke vielmals. Gern geschehen. Kein Problem. Ich bedanke mich für die grosse Hilfe, die ihr mir in dem Jahr gsi sind. Und ganz speziell danke ich dem Paul und dem roten Traktörli. Bravo! Das habe ich gern gemacht. Kennen Sie auch ein Lied über gute Nachbarschaft, Bebe? Nein, aber es gibt eins über einen kleinen roten Traktor. Wissen ihr welches? Ja. Gib Gas! Gib Gas! Das kleine rote Traktörli ist der Chef vom Feld. Es macht seine Arbeit fein, sauber und schnell. Es ist zwar nicht riesig, aber es ist unser Held, ja. Kleines rotes Traktörli, woo! Gib Gas! Yeah. Yeah.